Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Episode vom Unsafe Release, eurem Schweizer F1 Podcast mit euren Hosts, dem Kasel und dem Simi. Ja, der habt richtig gehört, der Simi ist wieder einmal mehr am Start. Er tut den Schubs ersetzen, weil der Schubs ist im Militär und kann somit keine neue Episode mit mir aufnehmen. Schon mal ein dickes Dankeschön an dieser Stelle an Simi, dass er eingesprungen ist. Wir reden heute über den Monaco Grand Prix, wo schon ein paar Wochen her ist, sowie auch über den Spanien Grand Prix, respektive den in Catalunya in Barcelona. Zusätzlich sind wir recht oft ein bisschen vom Thema abgekommen und wir haben natürlich auch ein paar spannende News, die abseits von der Strecke herum sind und passiert sind. Darum, falls euch der Podcast gefällt, könnt ihr doch gerne bewerten, könnt ihn auch gerne mit eurer Familie und mit euren Kollegen teilen, so würdet ihr uns sehr supporten. Und somit wünsche ich euch viel Spaß und wie immer eine gute Unterhaltung. Ja, wir legen los mit der heutigen neuen Unsafe Release Episode. Und ja, zuerst mal wieder ein dickes Dankeschön geht raus an Simi. Danke, Simi, dass du wieder am Start bist und den Monsieur Schäuber ersetzen. Zuerst mal guten Tag an dieser Stelle. Ja, recht guten Tag auch. Oh, ja, schön. Für mich ja. Danke, danke. Wir reden heute über Monaco sicher mal, weil das ist noch das Rennen, das wir noch nicht angesprochen haben, sowie auch über Spanien. Das ist das letzte Rennen gewesen. Wir sind ja jetzt kurz vor dem Österreich Grand Prix, wir haben heute den 25.06. Das ist nicht nur ein Zahltag, sondern auch eben gerade das Wochenende, wo Österreich losgeht. Darum, wir müssen jetzt ein bisschen zurückreisen, was alles passiert ist in der Vergangenheit in der Formel 1, und wir sind kurz vor dem Monaco Grand Prix. Dort hat es nämlich ein bisschen eine Regeländerung gegeben bezüglich Energiemanagement bzw. der Energieabgabe. Dort ist es eben so gewesen, dass Monaco ja halt relativ eng ist und halt ja nicht so der Topspeed kann gefahren werden wie auf einer normalen Strecke und die FIA hat dann beschlossen, weil es sonst zu gefährlich wäre, dass man die Geschwindigkeit reduzieren. Und das haben sie eigentlich so gemacht, dass einfach die elektrische Leistung reduziert wurde ist ab gewissen kmh oder Geschwindigkeiten schlussendlich. Das heisst, bei 200 km/h ist dann die Elektroeinheit reduziert worden. Also man hat dann weniger Leistung aus dem Elektromotor bekommen und ab 300 km/h ist sie dann komplett abgeschaltet worden und dann ist man eigentlich nur noch mit dem Verbrenner gefahren. Das gibt es tatsächlich schon auf den normalen Rennstrecken, ist aber wesentlich höher. Dort reden wir dann von 290 km/h, wo es reduziert wird, und ab 345 haben wir, glaube ich, vorher nachher gelesen, ja, oder geschaut, dort wird es dann komplett abgeschaltet. Jetzt, Simi, wie sinnvoll hast du die Regel gefunden? A gut, B schlecht, C Nico Hülkenberg. Ja, sei mal dahingestellt. Ich meine, in den Zeiten von der heutigen Formel 1 geht es ja mehr um Sicherheit, ob man das jetzt wirklich hätte müssen machen oder nicht. I doubt it. Also ich hatte das Gefühl gehabt, man hätte sie können fahren, die Fahrer wissen, was sie machen. Klar, es gibt die Highspeed-Stelle dort beim Tunnel, wo du vor allem auf der Topspeed kommst. Aber die Wahrscheinlichkeit, dass du dort einen riesen Crash noch hättest, weil du viel zu schnell bist, glaube ich, jetzt wäre nicht so groß gewesen. Die sind alles gute Fahrer, bis auf Lance Stroll. Und entsprechend hätte ich gedacht, das wäre schon gegangen. Aber sie haben es jetzt halt so entschieden gehabt. Und nichtsdestotrotz, es hat nicht so schlecht ausgesehen von dem, obwohl es auch ein bisschen früher gedrosselt worden ist. Okay, ja, also ich bin jetzt gerade mal noch kurz am Schauen, was Topspeed war in Monaco, jetzt das, also beziehungsweise in Monaco, das war 290 km/h gewesen. Von Max Verstappen tatsächlich. Also sprich, die 300 km/h haben es gar nicht erreicht, dass sie überhaupt eigentlich den Elektroanteil haben können abschalten oder abgeschaltet wurde ist. Ich persönlich finde es aber eigentlich schon auch irgendwo durch sinnvoll, dass man so eine Move macht, eben halt Sicherheit zuerst. Die, die vielleicht Ecclestone-Anhänger sind, würden sagen, ja, Motorsport is dangerous. Aber ja, muss man es unbedingt provozieren? Keine Ahnung. Eben auf dieser Strecke ist es eh nicht möglich gewesen. Ich glaube, das Überholmanöver haben wir ja eigentlich auch nicht wahnsinnig viel gesehen. Es ist schon relativ überschaubar gewesen. Aber das ist ja Monaco nie gewesen, dass es irgendwie bekannt dafür war, dass es viel Overtakes gegeben hat. Ja, was mir einfach ein bisschen den Vorteil hatten, ist durch das Energiemanagement, das es gegeben hat, dass eigentlich im Qualifying hat man können eigentlich immer Vollgas geben und hat nicht müssen irgendwie auch von Batterie managen, was ja doch die Fahrer ein bisschen so An die Grenze gebracht hat. Ich weiß gar nicht, hat es beim Qualifying einen Crash gegeben? Jetzt bin ich selber wieder überfragt, ich weiß es nicht. Das ist wieder zu lang her. Also so aus dem Bauchgefühl raus würde ich sagen Lance Stroll. Aber ich glaube es nicht einmal, der Stroll hat, der Hadjar hat in einem Training einen Crash gemacht, das weiß ich. Weil ich habe nämlich eingeschaltet gehabt, und dann habe ich dir geschrieben, so perfekte Schalte und dann ist gerade der Hadjar in der Wand drin. Dann habe ich wieder weggeschaltet. Ich muss gerade überlegen, aber ich meinte, nein. Nein, das ist alles, das Q3 ist alles gesittet über die Bühne gegangen, ja. Ich weiß es eben wirklich nicht einmal mehr. Ich weiß es wirklich nicht. Aber ja, grundsätzlich ist ja das Qualifying in Monaco immer das Spannendste am ganzen Wochenende. Aber wie gesagt, das Rennen ist ja weniger spannend. Das Rennen an sich, wenn wir gerade dort reingehen, was sind so deine Highlights gewesen? Was kommt da gerade spontan sind? Also Dass ich meinem Kollegen, der neu mit Formel 1 angefangen hat, alles hat erklären. Das ist mein Highlight. Ein riesen Highlight, ja. Ein riesen Highlight. Es ist schwierig zu sagen. Also, es ist halt Monaco. Ja. Also klar, Penalties sind natürlich so ein riesen Thema gewesen. Also ich fange mal so an, ich schaue nochmal zurück auf den Monaco Grand Prix vom letzten Jahr. Dort haben sie noch die Regel gehabt, dass du dort hast müssen zweimal stoppen. Also die haben dir noch gesagt, du musst einen Pflichtstopp einführen, und dementsprechend haben sie so hinten die ganzen Teamgames gespielt gehabt, dass der eine aufhaltet, dass der andere kann vorfahren die ganze Zeit und wieder kann zurück tun. Das ist das Jahr nicht gewesen und das hat mir persönlich wieder besser gefallen, weil das hat mir letztes Jahr auch gestört. Ansonsten, es ist halt wirklich Monaco gesehen, obwohl die Autos jetzt wieder ein bisschen kleiner und schmäler geworden sind, ist es immer noch das Gleiche. Du kannst nicht überholen. Jetzt zum Beispiel, wenn ich auf 2011 zurückschaue, was ich so in letzter Zeit ein bisschen gerewatcht habe, dort hast du noch können. Oder dort haben sie es auch mehr versucht. Und heute ist es wirklich einfach, sobald du mal dahinter bist, bleibst du dort. Du kannst nichts machen. Es ist wirklich nur, du wartest ab, hoffst, dass das Safety Car kommt und kannst den strategischen Aspekt irgendwie mit reinbringen. Finde ich schade. Ja, aber eben, ich glaube, Monaco ist halt einfach schon auch immer so gewesen, muss man sagen. Also weißt du, auch vor 30 Jahren oder so ist auch Monaco dort nicht so. Also klar, es hat vielleicht mehr Overtakes gegeben, die Autos halt schon wesentlich kleiner gewesen sind, aber man darf das auch nicht so vergleichen wie mit einer normalen Strecke. Also es ist halt Nee, doch immer noch ein bisschen natürlich. reduzierter gewesen. Aber ich würde auch ich sagen, weiss, was du früher meinst. Hast du auch noch den Mut zum Risiko ein bisschen mehr gehabt. Ja, früher sind bist du auch nicht Fahrer gerade einfach mit bestraft worden. reingegangen. Ja. Ja, aber das ist halt eben auch ein bisschen so das, was heute in der Formel 1 recht nervig ist. Und das sagt sogar meine Mutter amigs. Das ist kein Witz, sie schaut etwas an, auch Formel 1. Sie sagt immer so, ja weißt, früher sind sie amigs halt trainiert gefahren und haben nicht gerade eine Strafe bekommen. Und heute, wenn sie nur ein bisschen etwas machen, sich ein bisschen berühren, hat der andere gerade eine Penalty. Und da muss man aber auch wirklich sagen, es ist schon so. Das ist hure traurig heutzutage teilweise. Also wirst du für jeden Scheissdreck bestraft eigentlich, was du machst in der Formel 1. Und ja, das ist halt ein bisschen schade. Ja, es ist halt wirklich die Verpfeif-Mentalität ist reingekommen. Du kannst alles gerade verpfeifen. Klar, früher hast du Team Radios nicht gehabt. Die haben sich wahrscheinlich auch gegenseitig verpfiffen. Aber ich habe das Gefühl, es wird einfach nur noch lächerlicher und wirklich banaler. Für jedes Scheissdreck gehst du mittlerweile verpfeifen. Ja, früher haben sie sich eher die Grinder eingeschlagen nach dem Rennen. Also, ja, es ist halt schon so. Eben, ich meine auch, ich glaube, also wer hat das einmal gesagt? Irgendein Formel 1-Fahrer. Ich glaube, es war der Montoya gewesen, hat mal gesagt, eben heute so durch Social Media sind alle so, ja, Kollegen und gegen aussen Freunde und so, aber eben zu seiner Zeit hat er keine Kollegen gehabt in der Formel 1. Er hat einfach sein Team gehabt, seinen Renningenieur und that's it. Also er hat gesagt, wenn du irgendwie dich mit jemandem angefreundet hättest oder auf Kollegenbasis mit jemandem gewesen bist in der Formel 1, bist du ein Schwächling gewesen und so. Also eben, dazu mal ist das wahrscheinlich schon eine komplett andere Mentalität gewesen als heute. Das kannst du nicht mehr vergleichen. Nee. Aber finde ich schade. Eigentlich würde ich es noch geil finden, wenn alle so, eben so den egoistischen Kopf hätten. Und ich glaube, so der Letzte, der das wahrscheinlich hatte, ist der Seb gewesen, würde ich so behaupten. Und der Max. Die zwei. Bei Max ist es eher so, der kann sich irgendwie so absetzen, sein Rennfahrer-Ich. Wenn es wirklich darum geht, in einen Championship-Fight reinzugehen, dann ist er wirklich auch mal nicht befreundet mit ihnen. Aber nachher ist wieder alles gut. Und wenn ich mich so zurückerinnere, klar, Hamilton, Max ist auch so eine kleine Reibung gewesen, aber es ist jetzt nie so wirklich verbitterte Reibung gewesen. Also die letzte verbitterte Reibung, die ich ja wirklich noch erlebt habe, ist eigentlich Alonso Hamilton gewesen. 07. Seitdem ist alles immer so ein bisschen gewesen, ja, wir sind Rivalen, aber es ist nie so wirklich zu einem grossen Eklat gekommen zwischen Rivalen. Ja gut, also Vettel und Webber, die sind jetzt also auch nicht die besten Kollegen gewesen. Also, oder auch Dings, Hamilton und Rosberg. Also ich glaube, dort hat man sie eigentlich auch ziemlich gut rausgespielt. Stimmt auch noch, da habe ich ausblendet. Ja, die sind ja eigentlich auch nie. Also sind Best Buddies und nachher nicht mehr Best Buddies. Also das ist eigentlich auch recht bitter. Aber ja, also ich finde halt einfach eben, dass das ein bisschen fehlt auch in der Formel 1. Aber eben, ja, das ist halt einfach so die heutige Generation von diesen jungen Schnaufer dort. Aber einfach, ja, sind ja schon eigentlich alle jünger als wir, sage ich jetzt mal. Oder die meisten sind jünger als wir. Es gibt so zwei, drei Ausreißer wie Alonso und Hamilton, die einfach älter sind. Der Rest sind eigentlich alle jünger als wir. Aber ja, dann wieder zurück zum Monaco Grand Prix. Eben, es ist jetzt nicht irgendwie so der überragende Grand Prix gewesen. Wir haben natürlich halt ja, gegen Schluss doch ein bisschen Spannung drin bekommen, weil der Stroll in der letzten Kurve, oder ist es die letzte Kurve oder ist das die zweitletzte Kurve? Nein, ist die letzte, ja, nein, letzte. Ja, also die letzte Kurve in die Wand rein ist. Dann hat es ja Safety Car gegeben, dann hat es ja noch Red Flag gegeben, weil ja dort der Asphalt sich aufgelöst hat. Ich muss aber ehrlich sagen, mir ist es gar nicht aufgefallen während dem Rennen, dass sich dort irgendetwas auflöst. Eigentlich nur erst, also wo sie wirklich darauf hingewiesen haben, habe ich es checken können, dass dort Asphalt aufgelöst wurde. Habe es aber geil gefunden, wie der FIA gestanden ist und dann nachher ja der Präsident noch vom Monaco Automobilclub, glaube ich, ist ja die, die das Ganze hosten. Und scheint ist es ja so, was, wenn das Rennen frühzeitig abgebrochen wird wegen Streckenbedingungen, wird ja die FIA den Automobilclub bestrafen. Und scheinbar hat ja er ein mega Theater gemacht, dass unbedingt das Rennen weitergefahren werden muss und so, eben, dass wahrscheinlich, dass sie keine Penalty müssen zahlen müssen. Es ist anscheinend recht saftig, die Strafe, die es gibt, weil Malaysia hat ja auch eine recht fette Strafe bekommen, damals mal 2017, wo ja der Grosjean über den Schachtdeckel reingefahren ist und der so weggerissen worden ist. Darum, ja, haben sie nachher so einen weitergemacht. Der Leclerc hat dann noch, ja, nach dem Safety Car stark gemeint, also er macht jetzt das Gleiche wie der Stroll auch, fährt mal in die Wand rein, auch in der gleichen Kurve. Und ja, da hat es auch wieder einen Safety Car gegeben. Und Leclerc ist ja eh so ein bisschen eine Thematik und du als eingefleischter Leclerc-Fan, wie findest du eigentlich so seine aktuelle Performance bei Ferrari? Also jetzt eben mit der Vertragsverlängerung sollte mir ja eigentlich ein bisschen mehr Druck weggenommen haben, dass er gut rausgeschmissen wäre, wahrscheinlich eh nie geworden, weil er eigentlich könnte. Nein, das glaube ich nicht. Das ist der Ferrari-Child und der wird wahrscheinlich bis zum Ende von seiner Karriere bleiben, jetzt so mit der Verlängerung. Aber ich sage so, Leclerc ist gut in die Saison reingekommen, mit dem, was möglich gewesen ist. Klar, in China ist der Hamilton immer, also seitdem er bei Ferrari ist, immer besser gewesen als der Leclerc. Es hat sich aber ein bisschen ein Trend entwickelt, dass er nach der ersten, ja, ich sage jetzt mal, nach den ersten drei Rennen, wo er gut performt hat, ist plötzlich irgendetwas passiert, wo mir ein bisschen zu denken gibt, weil er macht plötzlich wieder ein bisschen mehr Fehler. Ich weiß nicht, ob er innerhalb vom Team plötzlich spürt, dass der Hamilton eine Bedrohung wird für ihn, weil im Hamilton seine Performance ist wirklich massiv aufgegangen, muss man auch anerkennen. Und es hat wirklich so ein bisschen den Anschein, als würde er so ein bisschen Druck spüren, intern. Was ich mir nicht erklären kann, weil Leclerc ist immer einer gewesen, ja, er hat auch immer wieder ein bisschen Fehler gemacht, ist aber immer schnell gewesen, aber ist mit dem Druck relativ gut umgegangen in den letzten Jahren, sage ich jetzt mal. Wenn wir jetzt mal Championship Season 2022 schon mal ausklammern. Aber es geht ein bisschen in eine Richtung, wo ich mir Sorgen mache, weil auch das in Spanien im Qualifying, also das ist ein selten dämlicher Fehler gewesen. Ja, und einfach auch allgemein in den Rennen hat er oft mal Dreier oder so Quersteher, glaube ich. Also hat ja in Miami angefangen, wo ja eigentlich alles so Sachen sind, die nicht passieren. Und ja, ich habe das Gefühl, irgendwie ein Update oder irgendetwas ist gekommen, wo ihm nicht so liegt, oder vielleicht liegt auch einfach die Fahrzeuggeneration im Moment einfach ihm nicht so gut wie im Hamilton, weil der Hamilton hat einfach bei der Ground Floor Era richtig Probleme gehabt, also von 22 bis jetzt 25. Mit den Autos ist er wirklich jetzt gar nicht schlag gekommen. Und jetzt aber das Auto liegt immer ein bisschen besser. Er zeigt zwar jetzt, ja, weil er nicht mehr Simulator fährt, es liegt an dem, plus auch noch, oh, was hat er noch gesagt, eben weil er jetzt das Auto auch mitentwickeln und im letztjährigen Auto sagen, hat einfach so reingesetzt worden. Kann ich auch irgendwo durch nachvollziehen. Aber man muss trotzdem erwähnen, der Hamilton hat erst das Jahr sein erstes Podium mit Ferrari geholt, was eigentlich schon recht krass ist, wenn man vergleicht, wie oft der Leclerc letztes Jahr eigentlich auf dem Podium gestanden ist. Aber ich sehe es eigentlich ziemlich gleich wie du auch. Leclerc wirklich eigentlich sehr stark ins Rennen oder beziehungsweise in die Saison reingestartet. Australien hatte ja noch recht gute Battles gehabt mit dem Russell. Und dann hat es plötzlich irgendwie nachgelassen. Wieso auch immer. Ja, keine Ahnung. Es ist wirklich, du kannst wirklich schauen, nach den ersten drei Rennen, wo die grosse Pause gekommen ist, es ist ja Miami gekommen, und dort hat es plötzlich gedreht. Dort hat er doch geheiratet, oder? Ja. Hat er schon dort geheiratet oder hat er noch geheiratet? Das weiss ich gar nicht mehr. Aber irgendwo dort, wo man safe, ja. Bleibt vielleicht auch einfach an dem, keine Ahnung, Interesse irgendwie verschoben. Und man muss auch sagen, es sind immer noch Gerüchte um, dass er ja scheint, seine Frau schon geschwängert hätte, dass irgendwie ein Kind auf dem Weg ist, und weil ich weiß nicht, wer das gesagt hat. Ich glaube, da muss der Alonso gesehen sein, damals im Kampf gegen Schumacher. Sobald du ein Kind hast, verlierst du irgendwie was, ein paar Zehntel an Pace. Ja, da wird er jetzt noch langsamer, ja. Alonso. Er hat ja einen Sohn bekommen. Ey, der Sohn tut mir jetzt schon hure leid, Mann. Der hockt jetzt wahrscheinlich schon im Kart drin. Wenn Alonso könnte, würde er You're gonna be world champion. You're gonna be world champion. My son, you need to beat Verstappen. Ja gut, der Verstappen hat eine Tochter bekommen, die wird es wahrscheinlich ein bisschen schwerer haben, muss man leider Gottes so sagen. Ausser sie wird vielleicht die erste Formel 1-Fahrerin, wer weiß. Mal schauen. Nein. Stell's mir so vor, ey. Alonso sein Sohn, ein richtiger armer Cheib. Aber ja, ist alles möglich. Ja, nachher haben wir ja das Podium gehabt: Antonelli auf Platz 1, Hamilton Platz 2 und Hadjar zuerst auf Platz 3. Und ja, man muss zuerst mal sagen, wieder mal Kimi Antonelli macht eine brutale Saison, sehr, sehr schnell, eigentlich wirklich auch Fehler los oder wenn dann nur minimale Fehler, aber was so sein ganzer Speed und einfach auch sonst so sein Fahrstil anbelangt, macht er momentan wirklich einen sehr, sehr guten Job. Und ja, leider ist sein Streak jetzt abgerissen worden nach Spanien oder in Spanien, aber er hat schon krasse Rekord gemacht, aber ich weiß jetzt die Rekord nicht alle auswendig, aber ja, sehr, sehr stark von ihm. Und ich meine, er hat jetzt 156 Punkte, glaube ich, und Hamilton ist Zweiter mit irgendwie 210 oder irgendwie so etwas. Also Gap ist schon relativ groß, wo der Antonelli eingerissen hat, und der Russell hat ja noch weniger Punkte. Also finde ich geil so. Ich gönne es ihm Kimi, sage ich immer wieder. Er ist mir immer noch sehr, sehr sympathisch und würde mich freuen, wenn das so weitergeht mit ihm, muss ich ganz ehrlich sagen. Du als eingefleischter britischer Formel 1-Fan findest du das ja auch super, oder? Super. Brutal. Das liebe ich. Also, wie Monaco gegangen ist. Perfekt. Ja, fast perfekt. Hamilton ist zweit geworden. Ja, Spaß. Es ist überraschend. Aber ich habe es schon vor der Saison, oder wo die Saison angefangen hat, gesagt, ich hätte nie gedacht, dass der Kimi so delivered. Ich glaube, zwei Rekorde gestern mir gerade im Kopf rum. Der jüngste Sieger, wo die ersten vier oder fünf Rennen von Pole Position aus in Folge können gewinnen. Ein Riesenrekord. Er wird auch die Championship-Führung jetzt auch noch Spielberg, der immer noch innehalten, weil der Vorsprung so groß ist. Der ist ja, glaube ich, somit auch der jüngste Championship-Leader irgendwie für sechs Grand Prix. Ah, nein, oder nein, nicht das. Nein, anders. Er wird eigentlich mehr Weltmeisterschaftsrennen angeführt haben als der Leclerc. Der hat nämlich nur mal für fünf Rennen Meisterschaft angeführt. Das ja, er hat auch schon mehr als der Russell, also von dem. Das ist auch bitter. Er ist so krass eigentlich, eben, was der Typ schon rausholt. Und er ist, glaub ich, der jüngste. Ah, jetzt habe ich gerade vorhin noch das Wort im Kopf gehabt. Schnellste Rennrunde. Grand Slam. Grand Slam, ja. Der jüngste Grand Slam Sieger oder was auch immer. Der jüngste Fahrer, der einen Grand Slam erzielt hat, ja. Voll, ja, stimmt, das ist in Monaco genau. Ja, das hat er auch. Ich glaube, es ist der jüngste, der je ein WM angeführt hat, ist er auch. Meinte ich, der jüngste Monaco-Gewinner ist er. Das safe, ja. Also so Sachen, also eigentlich hure krass. Eben, er ist schon, wie alt, 19 und 19, ein paar Tage. Der wird noch 20 in dem Jahr. Also es ist überragend, überragend, was er jetzt durch die Generationenwechsel von diesen Formel 1 Boliden da jetzt fabrizieren. Unglaublich. Ja, und ich freue mich richtig auf Spielberg wieder, wenn er dort fährt, und ich hoffe einfach auch, dass er, ja, seine Führung kann ausbauen kann. Weil das ist jetzt wirklich mal, also, es ist zu, aber in den letzten paar Jahren sind immer Fahrer haben die WM angeführt, wo ich muss sagen, so, ja, okay, ja, es ist okay, also vor allem letztes Jahr, okay, aber muss nicht. Und der Kimi ist einfach so ein bisschen, ihm gönne ich es auch. Ich find einfach, eben vom Charakter her finde ich ihn einen richtig geilen Siech und eben auch, wie er so kommt im Russell wirklich, aber so richtig hart den Arsch aufreißt. Und der Toto einfach nur am Grinsen ist die ganze Zeit, weil er einfach merkt so, ja, doch die richtige Entscheidung gemacht. Und eben, ich meine, letztes Jahr hat man den Typ teilweise abgeschrieben gehabt, weil er einfach nichts auf die Reihe gebracht hat und so unter Druck gestanden ist. Aber jetzt, das ist einfach Next Level, was der gerade abliefert. Also mental ist er brutal stark geworden auch. Oh, ey, wenn die rote Flagge nicht gesehen wäre, der hat ja alle bis aufs Podium überrundet, gell, in Monaco. Das zeigt ja nochmal, wie krass er auch mit dem Auto synchron unterwegs ist. Einfach, die sind einfach eins. Es stoppt ihn einfach nichts, es bringt ihn nichts aus der Ruhe. Das ist dann noch etwas, wo dann vielleicht später in der Saison kommen wird, wo man sehen muss, okay, jetzt ist Anfang Saison, wie wird er sich dann dem präsentieren, sobald es dann Richtung Ende WM geht, wo dann der Druck grösser wird. Da bin ich dann noch gespannt drauf. Das kommt auch noch dazu, ja. Und ich bin einfach auch allgemein noch gespannt, eben, vor allem was beim Russell angeht, ob der auch noch mal so ein bisschen den Bogen bekommt. Hamilton ist ja jetzt eigentlich, sag ich mal, mehr oder weniger auch ein bisschen auf dem Vormarsch. Also er hat eigentlich schon, gerade so an der Spitze, hat er schon noch mit rechten Kaliber zu kämpfen. Eben, ich meine, ein Russell, der jetzt, wie lange bei Mercedes schon ist? Seit 2022, gell? Also 4 Jahre jetzt eigentlich bei Mercedes. Der muss ja super frustriert sein, dass jetzt so eine hure Schnullergolf kommt, im zweiten Jahr ihm schon um die Ohren fährt. Ich glaube, beim Hamilton ist es ein bisschen gelassener, weil er kann, glaube ich, besser, also, sage ich jetzt mal, besser mit der Situation umgehen. Aber wenn ich der Russell wäre, ich wäre verdammt frustriert, ey. Wirklich, das würde mich richtig mögen. Ich glaube, der Typ hat ja schon mehr Wins als der Russell geholt. Oh, weißt du, so Zeug. Also, das würde mich so nehmen. Der ist mal einmal ein WM-fähiges Auto und dann kommt so ein kleiner Tschink und fährt mir um die Ohren. Das ist ja abartig. Ja, ist ja so. Ist ja wirklich so. Also wirklich nicht gegen den Antonelli. Wie gesagt, ich finde ihn super. Aber also wenn ich der Russell wäre, ich würde mir richtig hart in den Arsch hineinbeissen. Oh ja. Aber ja. Ich könnte mich sehr gut hineinversetzen. Ich würde schäumen. Ich würde im Hintergrund schäumen und würde mir sagen, jetzt kommt das schon wieder. Nein. Oder auch während dem Rennen, wenn du vor ihm qualifiziert bist und dann kommt er immer wieder, denkst du, Bruder, muss das jetzt sein? Bitte, bitte, gang doch einfach weg, gang doch einfach hey. Ja, wirklich. Also, ja, das mal noch, so wie zu Monaco, eben, wir haben es vorher schon gesagt, der Hadjar ist ja noch auf Platz 3 gewesen am Anfang. Eine Woche später ist es dann nicht mehr gewesen. Oder 2 Wochen später, nein, eine Woche später ist es gewesen, ist schon Back-to-Back-Weekend gewesen. Also eine Woche später ist es dann nicht mehr gewesen, weil es hat ja recht viele Probleme gegeben, was Speeding in der Pitlane anbelangt. Also viele Fahrer sind bestraft worden, weil sie angeblich zu schnell gefahren sind in der Pitlane innen. Also unter anderem ist sie auch der Russell gewesen, es ist eben der Hadjar ist, glaube ich, sogar auch gewesen. Piastri, Piastri, ja, Gasly, Russell. Gasly, genau. Ich glaube, einer von den Audis hat es auch noch verwütscht. Es sind relativ viele gewesen, jedenfalls. Etwa ein Drittel oder ein Viertel vom Grid sicher. Ja, es sind relativ viele gewesen. Und viele von denen haben natürlich auch die Penalties glaub, beim Pitstop abgesetzt. Der Russell hat ja auch einen abgesetzt und nachher ist ja eigentlich nicht korrekt gewesen und hat ja noch eine Drive-Through-Penalty bekommen, weil er, glaube ich, in der Safety-Car-Phase das gemacht hat und das darfst du eben nicht. Oder wie ist das? Das Team hat verhängt, dass er eine Strafe hat, und sie haben die Strafe abgesessen. Und in der Regel steht ja, wenn du in die Box kommst, musst du die Strafe absetzen. Und wenn du die nicht machen, Ah, stimmt, dann so ist es. Die nächste härtere Strafe über. Ergo hat er auch die Durchfahrtsstrafe bekommen, weil das Team einfach unfähig war. Also eigentlich ist das Team schon am Schluss, dass er no Punkte geholt hat. Ich sage, es war ein Toto sein Call gewesen. Safe. Safe. Hey, nein. Aber richtig bitter. Also viele haben eben eine Penalty bekommen. Nur bei Alpine, die haben nicht mehr in die Box müssen und haben eigentlich die Strafe halt bis ans Rennende genommen und dementsprechend ist das dann nachher auf die Zeit drauf addiert worden. Der Gasly wäre eigentlich als Dritter ins Ziel hineingekommen, ist dann aber eben zurückgekehrt. Alpine hat nach dem Rennen das Right of Review genommen, weil sie eben gesagt hat, sie haben da signifikante Beweismaterialien, wo das eben würde entlasten denen, dass eben gleich wieder Platz 3 zurückbekommt. Und ich muss ehrlich sagen, ich hätte jetzt nicht damit gerechnet, dass es wirklich passiert, aber er hat seinen Platz 3 zurückbekommen. Weil das Messverfahren wirklich kacke ist, weil angeblich ist ja das, also ich erzähle es einfach aus dem Kopf raus, wie ich es interpretiert habe, als ich es gelesen habe. Scheint ist es so, es wird ja Geschwindigkeit gemessen beim Eingang und scheint beim Ausgang. Und dann wird irgendwie die Durchschnittsgeschwindigkeit errechnet und so errechnet man irgendwie mit Abzug von wie lange dass man dort steht und so, so errechnet man, wie schnell dass man durch die Pitlane durchgefahren ist, mit welchem Speed. Meinte ich. Also es ist nicht so, dass man irgendwie genau auf den Tacho schaut sozusagen. Schade, ich hätte eigentlich gehofft, dort ist ein Blitzkasten, meinte, der macht einfach bling bling. Der wäre auch schon hure funny. Das wäre wirklich geil. Aber eigentlich ist es eben so, man tut eben Anfangsgeschwindigkeit messen und Endgeschwindigkeit messen. Irgendwie so habe ich es interpretiert, aber irgendwie denke ich mir dann aber, ja, du könntest schon blöd gesagt dann mit 100 Sachen reinfahren und du bleibst einfach kurz vor Pit Exit stehen und fahrst dann raus. Aber das ist ja dann auch wieder nicht. Aber ja, jedenfalls sind nur minimale kmh-Unterschiede gewesen. Also es war meistens irgendwie 0,1 oder 0,4 km, also wirklich nichts. Und ja, das ist halt so wie auch bei uns, wenn man geblitzt wird, wenn man kmh plus 1 hat, also beziehungsweise kmh nach der Toleranz, gibt es halt gleich den 40 Franken Buß und in der Formel 1 gibt es halt gleich dann die Penalties. Eben, Alpine hat gesagt, das sei nicht korrekt gewesen. Scheint es wirklich so, dass es halt darauf ankommt, wie man in die Pitlane reinfährt, weil man macht ja eigentlich so eine Bogen in der Pitlane rein. Und wenn man die Kurve ein bisschen zu fest schneidet, dann nachher ist man halt schnell gewesen, weil halt eben die Distanz kürzer ist. Und das ist einfach halt völlig behindert, weil dort müsste man fürs nächste Mal irgendwie einen Pfosten hersetzen, dass man halt sagt, hey, du musst um den Pfosten herumfahren, und dann kann man das auch verhindern schlussendlich. Ich bin mir auch gar nicht sicher. Ich habe gemeint, die Diskussion hat es schon mal gegeben. Also, die hat doch schon mal irgendwie in Monaco haben sie mal die Diskussion gehabt, dass irgendetwas mit dieser Messanlage nicht ganz super war. Aber ich könnte nicht mehr sagen, wenn. Aber es dürfte auch noch nicht so lange her sein. Aber das dürfte einfach nicht passieren. Sorry, es tut mir leid. Also, wie lange fahren wir jetzt schon in Monaco? Und dann passiert es irgendwie in einem Viertel vom Fahrerfeld. Beim ersten habe ich gesagt, ja, bist ein Idiot, bist ein Trottel. Im zweiten, okay, im zweiten hat es verkackt. Wo du plötzlich siehst, dritten, vierten, denkst du, okay, Leute, also jetzt, irgendetwas ist da nicht in Ordnung. Nein, also irgendetwas ist gar nicht in Ordnung und ja, ich denke, fürs nächste Jahr wird es sicher einen Pfosten geben. Bin ich ziemlich sicher. Also sie werden irgendetwas dort herstellen, dass man eben das kann verhindern oder dass es eben nicht mehr passiert. Ob es wirklich schon mal vorgekommen ist, muss ich ehrlich sagen, weiß ich gar nicht. Keine Ahnung. Ich frage meinen Berater. ChatGPT oder was? Man munkelt. Ja, es ist keine Ahnung, ich weiß es nicht. Ich habe gemeint, es hat es noch nie gegeben, ich kann mich nicht daran erinnern, dass es mal etwas gibt. Jedenfalls, wie gesagt, Gasly hat dann seinen P3 zurückbekommen und für Alpine kann ich es auch irgendwo durch nachvollziehen, dass sie das gemacht haben, weil da geht es natürlich wieder um dicke WM-Punkte und somit auch um viel Geld, wo sie können rausholen können. Und meine, auch für den Gasly geht es um das Podium. Darum, beim Gasly kann ich es irgendwo durch nachvollziehen, dass sich natürlich dann andere Teams wie McLaren und Red Bull verarscht gefühlt haben und Berufung eingeleitet haben, sowie auch Mercedes das Right of Review eingeleitet haben, kann ich auch nachvollziehen. Weil vor allem auch beim Russell ist es sehr bitter, weil da wäre ja die Drive-Through-Penalty nicht notwendig gewesen. Es wäre allgemein, ja, wäre ja eigentlich dann er auch weiter vorne gelandet. Und bei Mercedes ist es noch recht lustig gewesen. Es hat ja dann, also es hat geheißen, es gibt das Right of Review. Dann nachher ist das irgendwie 2 Tage am Laufen gewesen. Und danach ist gekommen, dass Mercedes das wieder zurückgezogen haben, weil sie haben anscheinend ein sehr gutes Gespräch gehabt mit der Formel 1 und im Sinne vom Formel 1, vom Sport und den anderen Teams und auch ihrem eigenen Team möchten sie das jetzt wieder zurückziehen und einfach die Sache so erledigt haben oder einfach so abschließen, wie es jetzt halt ist. Aber McLaren und Red Bull haben weiterhin gesagt, also nein, sie gehen dem immer noch nach. Aber ob da noch etwas passiert, Ich weiß es nicht. Ich gehe nicht davon aus. Ich denke jetzt, das Ergebnis ist so fix, aber ich würde auch sagen, fürs nächste Mal würde ich eigentlich alles so Zeug ablehnen. Weil eben gerade ist bei Monaco so Zeug nachher justieren und so Ergebnisse, vor allem wo andere Teams die Strafen eben bekommen und schon abgesessen haben und so, da kannst du nie mehr gerade biegen, so ein Rennen. Und jetzt eigentlich hat Alpine hure davon profitiert. Red Bull schaut in die Röhre, beziehungsweise Hadjar schaut in die Röhre mit einem Podium. Und ja, ist halt einfach irgendwie so ein bisschen unfair, würde ich sagen, gegenüber anderen Teams, beziehungsweise, weiß nicht, ich finde es nicht so korrekt, muss ich ehrlich sagen. So, hast du etwas gefunden? Ja, mein Berater zum Abschluss dieser Thematik hat noch gesagt, es hat jetzt nicht so akute Fälle gegeben, also wirklich, dass jetzt viele auch im Rennen gewesen wären, die schnell gewesen sind. Es ist aber auch gesehen in den Saisons 24 und 25, sei das vor allem auch in der Free Practice ein bisschen angesprochen worden und diskutiert worden, weil sie scheint öfters dort Meldung bekommen, sie seien schnell in der Boxengasse. Und das ist genau das System, das sie jetzt 2026 angewendet haben, mit diesen kalibrierten Distanz von Anfangspunkt bis Endpunkt, mit dieser Durchschnittsgeschwindigkeit. Und scheint ist das im 4 und 25 dann im Rennen okay gewesen und jetzt hat es halt die ein oder andere gelüpft im 26. Okay. Ja. Haben wir etwas dazu gelernt? Dein Berater ist echt sehr intelligent. Sag ihm das nicht zu laut, das ist wieder noch übermütig. Ja, aber ich glaube, das ist so ein bisschen alles eigentlich so aus Monaco. Also irgendwie hat das Ganze mit einem Skandal ein bisschen geändert, beziehungsweise nach ein paar Tagen ist es so ein bisschen der Skandal umgegangen, eben mit den ganzen Strafen und so. Aber eben das nächste Rennen ist ja dann schon Spanien gewesen. Jetzt muss ich schon überlegen, ist zwischen ihnen noch etwas wahnsinnig Spannendes passiert? Mir kommt gerade ehrlich gesagt nichts in Sinn. Oder ich habe gerade nicht so etwas auf dem Schirm, muss ich ehrlich sagen. Gut, Glaubst nicht, oder? Also es ist nichts groß verkündet worden, aber wir haben ja da so ein bisschen die ein oder andere Gerüchte. Ich weiß gar nicht mehr, ob das schon zu Monaco war, mit Alonso zu Alpine sind da am Umgeistern gesehen. Aber ich weiß nicht mehr genau, wann das war. Aber ansonsten haben wir da nichts Grosses gehabt. Viele haben gehofft, es wird das Mercedes 2.0 geben von 2016. Aber ansonsten nicht. Ja, also gut, ja, gerade die Thematik Alonso zu Alpine. Was denkst du, wie realistisch siehst du das? Unrealistisch, sehr unrealistisch. Ich habe auch gelesen, dass das ist ja der Briatore, der das ins Leben gerufen hat, das Gerücht. Und wenn man ja den Briatore ja ein bisschen verfolgt oder weiss, woher er kommt, was er so gemacht hat, dann soll das alles ein bisschen ein strategischer Punkt sein, um einerseits den Colapinto zu motivieren, dass er nicht das Gefühl hat, sein Vertrag ist auf sicher, dass er weiterhin alles gibt. Oder auch den Alonso, um ein bisschen da anstacheln, auch ein bisschen zu motivieren noch einmal, von wegen, hey, vielleicht geht da gleich noch etwas, vielleicht ist da etwas möglich. Aber das ist einfach, ich glaube, da ist einfach nur ein Knochen und kein Fleisch dran und es geht wirklich nur darum, dass er den Colapinto da ein bisschen probiert, damit zu motivieren. Ja, also der Briatore ist ja Alonso sein Manager, glaube ich, immer noch oder nicht mehr. Ich weiß nicht mehr, wer es mal war. Und ja, eben, man kennt ja auch die Erfolgsgeschichte Alonso Briatore Renault 2.6. Ja, 2.6, ja, 2.6 ist es, genau. Also darum, ja, irgendwo durch, es wäre vielleicht ein nice to have, aber ich glaube auch der Alonso hat ja schon ein bisschen angedeutet, auch eben, dass es vielleicht seine letzte Formel 1 Saison wäre und ganz ehrlich, also es wäre schon mal Zeit, wenn er Formel 1 verlassen, weil da gibt es auch Haufen andere Fahrer, die mal so einen Sitz könnten übernehmen. Gut, das Gleiche zählt ja eigentlich auch für seinen Teamkollegen. Dort ist auch schon lange Sitze nicht überschritten, aber ja, ich glaube es auch ehrlich gesagt eher weniger daran, dass da irgendwie so ein bisschen noch ein Switch zu Alpine wird gehen oder geben. Weil ich glaube, irgendwie, ich weiß auch nicht, so gefühlt sein 20. Teamwechsel oder so. Der ist, glaube ich, schon fast bei jedem Formel 1 Team am Grid. Aber ja, ich gehe nicht davon aus, dass das wird wirklich in Tat umgesetzt werden. Was aber in Tat umgesetzt wird, ist noch, das ist eben noch passiert, glaube ich, zwischen Monaco und Spanien, was die Leistung betrifft von den Motoren für das nächste Jahr und das übernächste Jahr, oder übernächstes Jahr, so muss ich sagen. Und zwar momentan hat man ja eigentlich ein Benzin bzw. Verbrenner und Elektroverhältnis von 50-50 beziehungsweise 53:47, irgendwie so etwas. Neu ist dann nachher so, ab 2027 wird der Benzindurchfluss erhöht, somit hat man dann nachher ein Verhältnis zu 58:42. Und ab 2028 wird es dann um 13% erhöht, dann nachher hat man ein 60:40 Verhältnis. Das heißt, das ganze Batteriemanagement fällt wieder ein bisschen mehr weg. Es soll eben weniger eigentlich so den Drop geben auf der Gerade oder eben auch, dass der Fahrer wieder mehr kann ans Limit gehen und vor allem auch im Qualifying mehr ans Limit kann gehen. Finde ich an und für sich wirklich eine gute Entscheidung. Bin gespannt, ob die paar kleinen Prozent wirklich den Braten feiss machen. Aber ich denke jetzt mal für das Motorreglement, die Fahrzeuggeneration, wie sie sind, sicher ein richtiger Step in die richtige Richtung. Ich denke auch die kleinen Veränderungen, die sie ja schon gemacht haben von China zum, was auch immer der nächste Grand Prix war, ich weiß es schon wieder nicht mehr. Japan. Japan, glaube ich, genau. Auch die Änderungen sind schon gut gewesen, die man gemacht hat. Darum, ja, wir lassen es mal auf uns zukommen. Es sind so Änderungen, die man anscheinend nicht so schnell kann umsetzen kann, beziehungsweise man muss auch Zuverlässigkeit beim Motor wieder wechseln oder angeblich wieder verbessern oder ändern. Gewisse Teile müssen halt mehr Last aushalten. Aber ja, laut dem Ben Sulayem soll ja eh ab 2030 oder allerspätestens 2031 der V8-Motor wieder zurückkommen. Der hat ja da letztes Mal auf Instagram ein richtiges Propagandavideo rausgehauen, was das anbelangt. Das hat, glaube ich, dir sogar auch geschickt, gell? Ja, wir haben so noch von der. Oh, wir sind irgendwo unterwegs gewesen, haben wir es auch noch eines davon gehabt. Ja, es ist einfach so lächerlich. So witzig. Aber ja, er ist eh so eine richtige Clownsfigur in dem ganzen Sport dort. Aber ja, wir gehen jetzt weiter auf Spanien. Und Spanien ist eigentlich so ein bisschen ein Comeback von George Russell, kann man sagen. Er hat dort eigentlich wieder mal ein bisschen zu seiner Pace gefunden. Einerseits mal im Training wieder viel mehr bei der Musik gewesen. Der Antonelli hat zwar ja das Cockpit im ersten Training geräumt gehabt für den Vesti, glaube ich, ist drin gehockt und gefahren. Ja, Bin mir richtig, nicht ganz sicher. Und ja, dementsprechend hat er halt einfach eine Trainingsphase weniger gehabt. Aber der Russell ist doch in Spanien schon stärker gewesen und hat dementsprechend auch, oder hat im Qualifying dann nachher auch Pole Position geholt. Der Antonelli ist meines Wissens, glaube ich, noch Dritter gewesen und Zweiter ist ja der Lewis Hamilton gewesen im Ferrari. Wir haben sie vorher schon ein bisschen angetönt gehabt. Er ist auch schon stärker inzwischen mit Ferrari und hat dort wirklich ein gutes Wochenende schon gehabt. Also es ist schon nachher, kann man sagen, noch besser geworden für Hamilton. Aber zum Rennen an sich, Spanien. Wie hast du es gefunden? Ich persönlich habe das Gefühl, es ist mal wieder seit längerem ein bisschen unterhaltsamer Spanien Grand Prix gesehen. Klar, es hat jetzt nicht die massivsten Action-Szenen gehabt. Ich finde aber doch auch der strategische Aspekt, der jetzt da in Spanien rum war, hat mir gefallen. Und hat es für mich auch ein bisschen unterhaltsamer gemacht. Eben auch da, ich habe nicht nur 100% aus Rennen schauen, ich hatte immer noch einen Kollegen neben mir gehabt, wo ich das Zeug auch musste erklären. Das ist noch verdammt mühsam, wenn jemand muss erklären, wie das alles funktioniert. Du musst nebenbei das Rennen selber für dich schauen. Also überlegt sich gut, wenn ihr das mal machen mit Kollegen. Aber ich finde, es ist einer der guteren Spanien Grand Prix gewesen, ja. Ja, also strategisch ja. On-Track ist jetzt weniger so ein bisschen die, eben so die Action hat ja auch ein bisschen gefehlt dort, das muss man schon sagen. Der Russell, Antonelli haben sich ja ein rechtes Battle gegeben dort. Hamilton hat schlussendlich nachher ja, von der Safety Car Phase profitiert, wo durch den Antonelli ausgelöst wurde. Ich denke auch, der Antonelli hätte vielleicht schon können recht gut auf Hamilton aufschliessen, weil er hat ja recht eine gute Rennpace gehabt. Er ist wirklich viel, viel schneller gewesen wie als der Russell. Also beim Russell hat es ja irgendwie nicht mehr so funktioniert im Rennen selber. Aber ob er wirklich halt am Hamilton noch vorbeikommen wäre, das ist dann halt noch mal das Nächste. Leider ist dann sein Karren abgelegen. Inzwischen hat man ja auch herausgefunden, wieso und warum das Mercedes ein bisschen Probleme hat mit den Autos und angeblich sei es wegen der Wärme. Also wenn es in wärmere Regionen geht, hat dann nachher der Mercedes-Motor ein bisschen Mühe und liegt schneller mal ab als von der Batterie. Das ist natürlich super ideal, wenn es jetzt nach Spielberg geht und wir Temperaturen haben von, wie viel? 32, was hast du gesagt? 32 Grad, glaube ich. Irgendwie 2, 33 Grad, ja. Ja, also da ist vielleicht wieder ein Drama vorprogrammiert. Mal schauen, wie das so wird. Jedenfalls, Hamilton hat eben, wie gesagt, profitiert von Safety Car Phase und ist dementsprechend. Jetzt muss ich schon überlegen, jetzt habe ich, glaube ich, ein Zeichen verzählt. Ist die Safety Car Phase von Antonelli ausgelöst Nein, worden? ich habe schon gedacht, ich habe schon gedacht, Nein, was erzählst du? Jetzt ist mir einfach gerade in den Sinn gekommen. Nein, die ist nicht von ihm gekommen, die ist vom Alonso. Vom Alonso, ja. Stimmt, sorry, mein Fehler, ja. Weil es ist mir auch gerade das Bild durch den Kopf gegangen, wie der Hamilton rausgefahren ist aus der Pits und beide Mercedes hinter dran waren. Darum habe ich gerade gesagt, hey, was habe ich jetzt erzählt? Nein, also so war es gewesen. Und ja, schlussendlich, der Hamilton hat können gewinnen oder hat dürfen gewinnen. Sein erster Win bei Ferrari. Und du als Ferrari-Fan, Simi, du hast dich doch gefreut, oder? Warte, ich verlasse den Raum. Ich verlasse den Raum. Ich bin mal weg. Ich komme gleich wieder. Tschüss. Ciao, ciao. Nein, komm jetzt bist du Ferrari-Fan und hast dich nicht gefreut, dass Ferrari gewonnen hat. Ich kann mich nicht können freuen, nein. Nicht? Wirklich nicht. Ich habe es probiert. Ich habe mich nicht können freuen. Es ist krass. Ja, es ist wie damals zu Alonso-Zeit, als ich bei Ferrari war, habe ich mich auch nicht richtig können freuen. Ich bin einfach so, wenn ich einen Fahrer nicht wirklich mag leiden, also nicht wirklich kann fanen und er fährt für mein Team, dann kann ich mich nicht darauf freuen, nein. Da bin ich auch. Das ist speziell. Bin ich speziell. Ja, schön, super für Ferrari, aber nein, habe ich nicht können freuen, nein. Okay. Ich habe es eigentlich auch cool gefunden. Ich habe es auch im Hamilton sehr gegönnt, muss ich ehrlich sagen. Weil ich glaube, ihm hat man ja schon ein bisschen den Aufwind gemerkt, den er hatte. Sei es jetzt einfach eine Zusammenarbeit mit Ferrari, die er jetzt hat, eben mit der Entwicklung vom Auto, wo er ein bisschen seinen Einfluss hatte. Sei es vielleicht, keine Ahnung, an der Kim Kardashian, die er jetzt hat. Kann ja auch alles sein. Ich weiß nicht, vielleicht macht es ja auch Kombination aus, dass er plötzlich so stark geworden ist, keine Ahnung. Aber er ist wirklich in einer sehr guten Form. Irgendetwas hat wirklich ein bisschen Klick gemacht bei ihm. Weil ich denke auch da wieder zurück an letztes Jahr, wo man ihn hat eigentlich können auch abschreiben und hat können sagen, so, ja, sorry, also das nächste muss der Typ auch nicht mehr fahren, weil das ist gelaufen. Auch ich habe ihn abgeschrieben. Darum, ich freue mich eigentlich für ihn, dass er es geschafft hat. Ich denke, auch für ihn ist eine rechte Last runtergefallen, von der Schulter, dass er einfach mit Ferrari hat können gewinnen. Aber mal schauen, wie es weitergeht in der Championship. Ob da noch mehr geht oder nicht. Weißt, es gibt zwei Seiten. Ich kann mich nicht wirklich freuen, aber auf der anderen Seite muss ich doch appreciaten, was er jetzt da plötzlich hinlegt. Weil ich habe auch gesagt, Wash Milton, das habe ich letztes Jahr immer wieder geschrieben oder immer wieder gesagt, Wash Milton, Hamilton, Gang in Ruhestand, fertig. Jetzt kommt er so zurück, macht das super. Muss auch noch Props geben, dass das nicht untergeht an Ferrari, dass sie die Strategie noch genailt haben, weil ich habe wieder gedacht, wo das VSC rausgekommen sind, sind die bescheuert, jetzt holen die den nicht rein. Und dann haben sie nochmal gerade eine Runde Glück gehabt, dass sie gleich noch reinholen, dass es perfekt gelangt hat. Aber ja, die Kim Kardashian, die Kardashian macht irgendetwas mit ihm. Ich weiß nicht, vielleicht darf er in ein gewisses Loch hinein. Wer weiß. I don't know. Ey. Ich distanziere mich mal von solchen Aussagen, oder? Würde ich mal sagen. Also. Hey. Hey, nein, Mann. Okay. Ja. Kann sein, ich weiß es nicht. Da bin ich nicht zu wenig. Who knows? Who knows? Ja. Ja, so ein Seich wieder. Ei, ei, Ja, wirklich, wirklich wieder noch ein Seich am Erzählen da. Was sonst noch passiert ist, jetzt habe ich voll den Faden verloren. Eigentlich wollte ich etwas dazu sagen, aber jetzt habe ich irgendwie gerade alles vergessen. Was ich aber nicht vergessen habe, war Hülkenberg sein Ausfall, der sehr, sehr bitter war. Vor ihm ist ja Hadjar gewesen, glaube ich. Oder irgendwie einer von Racing Bull. Lawson. Lawson, glaube ich, ja, irgendwie so etwas, keine Ahnung. Jedenfalls hat ja er einen Kieselstein aufgewirbelt und das ist ihm ja an den Killswitch aufgeflogen. Das ist ja so eine rote Schlaufe über der Airbox oben. Oder unter der Airbox, so muss ich sagen. Und der Stein hat genau den getroffen und hat ja die ganze Elektroeinheit abgeschaltet oder eben gekillt in dem Sinn. Und wegen dem ist er ja dann ausgerollt und gerade in die Box reingerollt. Eigentlich richtig bitterer DNF eigentlich. Also ich meine, Wie groß ist die Wahrscheinlichkeit, dass dort ein Stein herfliegt und dann nachher du wegen dem, ja, den Karren musst abschalten, respektive er ist ja schon abgeschaltet gewesen? Das ist eigentlich hure heftig, wenn du das so überlegst, weil die Kill-Switches dort, das sind ja, glaube ich, nicht seit gestern. Die gibt es ja schon ewig dort. Das ist ein paar Jahre so. Also, ich bin selber perplex, weil ich habe es irgendwie so gar nicht wahrgenommen. Ich habe das Gefühl, der geht jetzt in die Box rein, tut den Reifenwechsel, geht wieder raus und dann hast du das Gefühl, der hat einen Defekt gehabt. Und dann kommst du ja plötzlich mit über im Nachhinein, dass er den Knopf verwütscht hat. Also, die Wahrscheinlichkeit, also, 1 zu wahrscheinlich 3 Trilliarden oder so etwas. Weiß nicht. Wahrscheinlich schon. Also die Wahrscheinlichkeit, dass im Lotto ein Sechser ist, ist noch grösser, als der Stein dort trifft oder so. Keine Ahnung. Also das ist schon sehr, sehr heftig. Aber ja, natürlich ein Riesenpech für Audi. Audi allgemein. Wie würdest du die so einschätzen, ihre Super Performance gestartet jetzt? Die Saison mit dem Auftakt, obwohl sie halt am Anfang immer wieder so ein bisschen ein Auto hatten, das nicht können starten. Und sie haben wie so ein bisschen Dreck am Stecken. Es wird nicht so wirklich super laufen mittlerweile. Sie sind so im Mittelfeld, aber es langt nicht so um den kleinen Push für zu. Also die könnten wahrscheinlich ein bisschen mehr Punkte haben jetzt. Ja, Hülkenberg hat ja noch gar keinen Punkt geholt fürs Team. Also Bortoletto ist bis jetzt der einzige Punkteträger. Meine Cadillac hat inzwischen auch schon einen Punkt geholt mit dem Perez. Meinte ich. Nein. Nee, ist er aberkannt worden? Ja, er Oder ist aberkannt worden? Beim Restart dort, wo sie Ja, stimmt! ist ja Oh wieder mein Gott. außerhalb von dieser Scheissbox gestanden oder außerhalb von dem Sensor wieder. Wie dumm, Perez! Ah, zu viel Burrito gegessen oder so, keine Ahnung. Ey, nein, also wirklich. Ah, das wäre ein geiler Punkt gewesen, eigentlich schon mal für Cadillac. Ich glaube, sie hätten es schon recht gefeiert gehabt, wenn die das geholt hätten. Aber Cadillac ist ja auch eigentlich eine riesen Enttäuschung. Aber ja gut, die grösste Enttäuschung ist immer noch Aston Martin, muss man an dieser Stelle Ja, sagen. dafür haben die einen Punkt. Ja. Ah ja, stimmt, die haben den Punkt geholt. Oh mein Gott, stimmt! Habe ich auch schon wieder vergessen. Da hast du eigentlich geschaut. Hure Ja. Siech. Ja, zwischendurch habe ich schon geschaut. Eben, du sagst es zwischendurch. Ja, also ich muss sagen, eben so allgemein die Formel 1 Season, man kann sie schon wieder schauen. Es ist zwar immer noch nicht so geil wie, sag ich mal, letztes Jahr oder vorletztes Jahr. Also letztes Jahr ist einfach halt die letzte Saisonhälfte, also die zweite Saisonhälfte ist einfach richtig geil gewesen. Wie der Max immer aufgeholt hat und ich einfach gehofft habe, believed habe in ihn, dass er da noch den Lando holt. Ja. Er hat es fast nicht geschafft, aber für mich bleibt immer noch der World Champion 2025, bin ich ganz ehrlich. Aber ja, du, da hat Aston einen Punkt geholt, ist ja gut, aber das Team ist gleich Katastrophe. Aber der Karren finde ich immer noch einer der geilsten. Also optisch, Aerodynamik, die drauf ist auf dem Karren, sieht schon hure geil aus, muss ich sagen, am Auto. Sind wir jetzt eigentlich, wenn wir sagen, der Max hat eigentlich fünf Meisterschaften und Meisterschaft 2025 gewonnen, dann so wie die Hamilton-Fans, die sagen, Hamilton hat 21 gewonnen? Ja, nein, dort ist es ja mehr um einen Skandal so gewesen, dass der Hamilton sein neunte, sein achte, sein siebte, ja, egal, sein WM-Titel nicht geholt hat. Aber wie viel ist die Punktedifferenz gewesen? 3 Punkte oder so? Weiss nicht, Championship hat es nicht gegeben. Hat sie gelöscht. Sag kein Aber sein Maxi Funkspruch, ob der Charles inzwischen aufgeholt hat, der hängt immer noch in den Ohren. Pain. Das, Ja, das Hundememe da mit Vietnam, wo man mich so anschaut, ist einfach Pain. Oder ob das World Champion Zwei Hotline Punkte. ist. Zwei Zwei Punkte sind es gewesen, ja. 2 Punkte gewesen, okay, gut, ja. Ja, ich weiss nicht, dort, ja, egal, komm, wir müssen nicht darüber Anderes diskutieren. Thema. Komm, gehen wir zurück auf Spanien. Wir schauen wieder auf Spanien. Ja, Spanien, ja, haben wir eigentlich schon angeschaut. Also ich meine, sonst ist ja nicht wahnsinnig viel noch passiert. Also, oder ist noch etwas Essentielles gewesen? Ich muss da schnell wieder auf meine Spickliste schauen, die ich da geschrieben habe, am Fall, ehrlich gesagt. Kannst du noch aus dem Kopf freestylen, was ich noch weiss? Der Charles mit Servolenkung defekt ausgeschieden. Auch sehr speziell gewesen. Habe ich schon länger nicht gesehen, dass einfach die Servolenkung den Geist aufgegeben hat. Ich bin auch gefragt worden, ja, kann der da nicht einfach fertig fahren? Und dann habe ich ihn so angeschaut, Bruder, das sind irgendwie, was, noch 10 Runden oder so gewesen. Wolltest du ohne Servolenkung da noch 10 Mal rumfahren? Kommt es eben darauf an, ob du ein gutes Oberarmtraining gemacht hast oder nicht. Ja, also wenn ich den Charles anschaue, denke ich, schwierig. Wahrscheinlich nicht. Eher schwierig. Aber sonst ist eigentlich nicht viel passiert. Ich muss schnell kurz auf die Standings schauen, beziehungsweise auf das Rennergebnis, was so war. Der Colapinto hat noch eine Strafe im Nachhinein bekommen. Wofür genau, weiß ich immer noch nicht. Also ich habe es immer noch nicht gesehen. Wahrscheinlich hat irgendjemand entweder Off-Track überholt oder abgedrängt. Ah nein, da er bei einer Wahrscheinlich hat er einfach Gelbphase nicht ausreichend verlangsamt hatte. Wieder von 8 auf 10 zurückversetzt, okay. Ich hätte jetzt tippen gehabt, weil er einfach Asi Fans hat. Oder hat er eine Penalty bekommen. Oh, und ey, das ging jetzt gerade. Der Albon hat ja eine Practice Session aus dem Rennen gemacht, weil ja irgendwie scheint so seine Kamera oben. Ja, irgendetwas dort, wo die Kamera ist, ist ja abgebrochen während dem Rennen. Ach schon? Ja, ach, finde ich das noch? Das habe ich aber Nein, nicht auch mitbekommen. erst im Nachhinein bekommen. Was ist es? Where is Boah, it? wir haben das rein britisches Podium gehabt in Spanien, habe ich gar nicht mitbekommen. Pain. Also Lando ist der Dritte geworden. Also Max hat einfach nur so ein bisschen ein langweiliges Rennen gehabt, das weiß ich noch. Der ist einfach so ein bisschen rumgegurkt. Ich bin wirklich gespannt. Also, der Zeit, wo du das ja abchecken tust, kann ich das noch erzählen. Es gibt ja jetzt dafür auf Österreich greifen das erste Mal die ADUO-Regeln, wo Teams Leistung-Updates dürfen bringen oder Upgrades dürfen bringen für den Motor, weil die sind ja immer noch ein bisschen gefreezed gewesen. Ferrari bringt ja eins, wo scheint wie viel sind es? 14 PS, etwa 15 PS mehr Leistung wird bringen. Auch Red Bull bringt mehr PS. Angeblich sei aber der stärkste Motor am ganzen Grid der Red Bull Motor und nicht mal der Mercedes Motor. Laut FIA. Red Bull hat das aber dann noch mal irgendwie so beantragt, dass ich das Ganze nochmal also überrechnen neu, weil das sei gar nicht möglich. Also ich würde jetzt auch sagen, dass der Mercedes-Motor der stärkste Motor ist oder der beste Motor ist. Abgesehen von den Fehlern, die er amigs hat. Aber auch Red Bull hat jetzt angeblich eben Leistungsupdate gebracht und so weiter und so fort. Also ein ganzer Haufen Upgrades sind gekommen. Was hast du mir jetzt so geschickt? Ja, das mit dem Albon, das du schon gesehen hast. Es war die T-Cam, die kaputt war am Auto. Darum hat er müssen, Ah ja, die gewackelt, ja. Darum hat er müssen sozusagen retiren und haben sie es irgendwie geflickt und dann hat es einfach noch eine Practice Session draus gemacht. Hat irgendwie 11 Runden Rückstand am Schluss. Also warte mal schnell, wenn die Kamera kaputt geht, darfst du nicht mehr weiterfahren? Sieht so aus, ja. Was ist das für ein lächerlicher Scheiß? Ja, sorry. Also ist ja völlig behindert, dass jetzt wegen dem hat sich scroll ich aber gesehen, einfach der Mohammed Ben Sulayem dort hocken, weil ah, komm, weggeschaltet, der Scheissdreck. Aber das ist ja hure blöd. Also nur weil das Teil abgeht oder fast schlägt oder weiss nicht was. Man hätte schon ein bisschen Panzertape her tun. Ich meine, ich kann mich noch daran erinnern, wo ja Dings der DRS-Flap nicht zugegangen ist bei Renault und der Mechaniker wie ein Behinderter hinten drauf geklopft hat. Hat ja auch niemand gesagt, du musst den Karren aus dem Rennen nehmen. Also gut, wahrscheinlich haben sie dann nachher gleich retired, das weiß ich nicht mehr, aber das war, glaube ich, 2017 oder 2018 gewesen, irgendwie so etwas. Also jetzt, glaube ich, sogar noch disqualifiziert wurde am Schluss wegen etwas anderem. Ah, wirklich? Ja. Wenn ich es richtig im Kopf habe. Ja gut, Spanien ist ein bisschen bekannt dafür, dass irgendwie so ein paar Sachen lassen oder nicht funktionieren. Der Max hat ja, glaube ich, 24 ist ja der DRS-Knopf nicht gegangen, der hat ja so gedrückt wie ein Blöde. Da hast du alles gesehen auf der Gerade, wie der Flap auf und zu gegangen ist die ganze Zeit. Und er hat ja später hat ja nachher den Mechanismus hat ja geschenkt bekommen dann. Ja. Aber sonst ist ja eigentlich mehr eigentlich nicht passiert. Eben, also auch Spanien ist eigentlich eben strategisch gut gewesen, aber so Rennaction-technisch ja, eher ein bisschen durchwachsen gewesen, würde ich sagen. Ja, also entertaining, On-Track-Battles und so weiter. So lala. Also klar, der Antonelli, wie er dann noch an Russell vorbeigegangen ist, das ist noch cool gewesen. Aber sonst eigentlich nicht. Wahrscheinlich werden jetzt die Leute anfangen, mehr verteidigen, indem sie Kies hinterher schmeißen, um so ein Emergency-Ding zu treffen. Hure viel DNF hat es wieder gegeben, sehe ich gerade. Also, Bottas, Hülkenberg, Alonso, Albon, Bearman, Antonelli, Leclerc, die sind alle raus. Also, habe ich irgendwie gar nicht mitbekommen. Die sind, glaube ich, alle einfach in die Box hineingegangen, nehme ich mal schwer an. Ja, die sind alle schon relativ früh retired. Also bis auf den Hülkenberg haben, glaube ich, alle irgendeinen technischen Defekt gehabt. Beim Hülkenberg Ah, ist das wirklich Stroll gesehen. habe ich vergessen. Stroll ist in Runde 5 schon wieder heim. Ich glaube, der hat am wenigsten Runde nicht gemacht bis jetzt von allen. Also, ich meine, Cadillac bringt es immerhin noch her, dass sie ein Auto bauen, das noch hier und da mal eine ganze Renndistanz kann fahren kann. Aber der Aston ist ja bodenlos, ey. Also, das ist ja ganz, ganz übel. Wirklich ganz schlimm. Ja, also wie gesagt, das nächste Rennen ist ja Österreich. Da sind wir jetzt kurz davor. Wie gesagt, die Aduo-Regeln greifen, es kommen diverse Updates. Wie gesagt, Mercedes hat Fehlerquellen anscheinend herausgefunden, wo hauptsächlich an der Wärme liegt. Sind wir sehr gespannt, wie das jetzt wird dann in Österreich. Österreich ist auch jetzt, glaube ich, das erste Rennen seit langem, wo mal, also beziehungsweise letztes Jahr ist, glaube ich, auch Österreich wieder ein Sprint gewesen. Jetzt dieses Jahr ist, glaube ich, mit dem mal kein Sprint dort, meinte ich. Das ist ein normaler Grand Prix. Ich muss jetzt aber auch schon schauen. Silverstone ist schon wieder. Ja. Finde ich gut, weil Sprints sind immer noch nach wie vor richtig, ja, scheiße, ehrlich gesagt. Also, ich weiß ja, findest du sie gut? Nein. Nein, ich habe sie schon nicht gut gefunden, wo sie eingeführt worden sind. Es ist. Wobei, ich habe sie ehrlich gesagt, muss ich schon reingrätschen, ich habe sie ehrlich gesagt noch besser gefunden, wo das Rennergebnis vom Sprint die Startaufstellung war fürs Rennen. Das habe ich noch besser gefunden als zwei Qualifyings. Ja, es riskiert doch niemand in einem fucking Sprint für irgendwie 8 Punkte. Also sorry. Da hättest du Double Points machen. Dann wäre es etwas anderes gewesen. Stell dir vor, im Sprint würdest du 30 Punkte bekommen als Erster. So etwas. Ja, dann ist es etwas anderes. Dann machst du natürlich mehr, gibt es mehr Punkte. Eben. Da wär vielleicht noch eine Überlegung wert. Sind wir mal ehrlich, würdest du für 8 mickrige Punkte deinen Karren riskieren, dass du noch beim Rennen nicht mehr starten? Sicher. Ja, wollte ich sehen. Millionen Schaden machen schnell. Ab in Kurve noch. Ich war das Ding in der ersten Kurve, geht an die Wand rauf. Aus der Pitlane raus starten, hast du mehr Erfolg, als wenn du als letzter startest. Hey, nein. Aber ja, ich glaube, sonst haben wir eigentlich schon alles ein bisschen erzählt und gesagt, was in den letzten 2, 3 Wochen passiert ist in der Formel 1, weil viel ist nicht passiert. Also das ist eigentlich im Verhältnis im Moment relativ ruhig. Bin noch gespannt, denn jetzt sollte dann eigentlich mal eine Silly Season wieder ein bisschen losgehen. Muss aber auch wieder da sagen, dass ich gerade nicht auf dem Schirm habe, welche Cockpits noch frei sind, beziehungsweise welche Fahrer keinen Vertrag haben. Aber ich denke, es wird dann sicher hier und da noch ein bisschen Wechsel geben. Ja, ich habe zwei Sachen noch gehört. Mit Tsolov, wo auch in der Formel 2 unterwegs ist, sei scheint zugesichert worden, dass er das Cockpit nächstes Jahr überkommt. Der ist sicher bei Red Bull, gell? Richtig. Sprich, entweder geht der Max über zu Mercedes und der Lindblad wird aufgezogen, dann kommt der Tsolov das Cockpit neben Lawson über. Oder wenn der Max bleibt, dann wird scheint der Lawson rausgeworfen für den Tsolov. Und das andere, was noch ist, dass ja ein bisschen Gerüchte um sind, dass der Ocon da ein bisschen am Wackeln ist bei Haas, dass das Cockpit wohl oder übel Ende Saison weg sein wird, ja. Stimmt. Man liest auch immer wieder, dass er und der, wie heißt der? Der Komatsu, glaube ich. Die verstehen sich anscheinend nicht so gut. Also hört man immer, sie zwei bestreiten natürlich das immer. Aber wer könnte zu Haas gehen? Müsste ja eigentlich rein theoretisch irgendwie jemand von Ferrari sein, Junior. Ja, es sind noch Gerüchte um, dass es der Camara könnte sein, der Ferrari Junior, der jetzt auch in der Formel 2 ist. Da hat man allenfalls zwei Ferrari Junioren bei Haas platziert. Das ist aktuell noch so eine Thematik. Es wird sich aber zeigen. Aber ich glaube, wir werden nächstes Jahr zwei oder drei Fahrer aus der Formel 2 sehr wahrscheinlich in dem Grid dürfen sehen. Was ist eigentlich mit dem Leclerc, sein Brüder? Zu wenig gut? Der fährt irgendwo WEC, glaub's. Ah ja, von der WEC? Ich glaub's. Mal schauen. Also WRC oder WE, also WEC? WEC. Ah, WEC Series. WEC, let me have a look. Aber auch nur LMP2 oder so, oder? Wahrscheinlich. Nicht LMP1. Immer schwer an. Oh, nein, der fährt nicht mal WEC, was fährt der? GT World Challenge. Okay. IMSA ist er letztes Jahr noch gefahren, einmal. Ja, also es hat nur noch für die GT World Challenge gelangt. Krass. Ja gut. Er ist ja aber auch nicht so extrem stark in der Formel 2, muss man auch Nein, sagen an der Stelle. Nicht. Schade. Ich hätte gerne mal irgendwie so zwei Brüder wieder im Grid gesehen, aber Es wäre geil, die Leistung stimmen. Das wäre geil. Ich frage mich halt einfach noch, was so aus diesen grossen, also grossen, aus diesen Fahrern sind. Weißt du, es gibt ja noch Montoya, der der Formel 2 fährt, ist aber Red Bull gewesen, jetzt ja nicht mehr. Auch zum Beispiel Dings, ein Paul Aron ist ja auch jetzt ist gerade noch in Spanien gefahren bei Audi. Ja, es gibt halt einfach so noch ein paar Namen. Ich bin gespannt, ob die irgendwie mal vielleicht noch so einen Step in die Formel 1 schaffen. Zum Beispiel der Drugovich ist ja auch immer gut gewesen. Der ist aber dazu verdammt, dass er immer eigentlich ja, Reservefahrer bleibt bei Ja, Aston er hat ja Martin. mittlerweile Unterschlupf in der Formel E gefunden. Also er raced, es ist nicht so, dass er nicht am Racen wäre. Ja, und Sophia Flörsch hat gesagt, er sagt, die härteste Rennserie, die es gibt. Ja, das ist gut. Die Frau, ey. Die hat einen Dachschaden seit dem Unfall dort in Macau. Ja gut, sie fährt auch für Opel, das ist auch schon das Problem. Ich Also nicht gegen Opel-Fahrer, aber ich habe Opels einfach auf, da weiss ich, von was ich rede. Die reden ein bisschen zu viel, statt sie performen. So, sagen wir es so. Ja, Würde genau. sie performen, wäre das alles kein Problem, was sie sagt. Ja, das ist ja wie die. Ach, das fangen wir wieder dort drüber an. Also wirklich, es ist jetzt. Aber die F1 Academy, hä? Also jetzt zum Beispiel so eine. Wie hat die andere geheißen, da, die Philippinin? Die fährt jetzt aber auch nicht mehr. Das ist schon, Die Bustamante da, von der McLaren Academy da. Ja, also sorry, die ist ja auch von, also, die ist ja auch nur, wie soll ich sagen, weil sie halt so wie sie aussieht, so erfolgreich gewesen, sage ich jetzt mal. Also so rein von der so Performance her in dem Sport selber ist sie ja jetzt unter dem Durchschnitt gewesen. Also, ich meine, die einzige, wo ich muss wirklich sagen, wo bis jetzt mir ein bisschen geblieben ist, in der Formel von der F1 Academy raus, ist da. Ah, ja, geil, das ist schon der Name wieder Meinst du die von vergessen. Mercedes? Nein, das Meinst du ist die. Nein, die andere, die Britin. Jamie Die Chadwick. fährt. Ja, genau. Die ist ziemlich stark. Weil die hat jetzt auch erst grad vor kurzem die in einem Rennen auch irgendwie, wahrscheinlich sogar die, wo der Leclerc auch fährt, die sind irgendwo ins Spa oder so gefahren, hat sie gewonnen gehabt. Als erste Frau. Und die ist eben, glaube ich, schon noch vom Speed her und so, ist die schon ziemlich strong. Aber eben, auch da, ich frage mich halt einfach ein bisschen den Sinn von der F1 Academy. Weil die Idee ist ja wirklich, dass das Frauen sind, die gefördert werden, um dann nachher den Sprung zu haben, natürlich schon auch in die Motorsportwelt, aber in erster Linie, weil es ja im Namen innen steht, F1, also sprich, dass man irgendwie vielleicht mal einmal in die F1 könnte reinkommen. Aber von diesen F1 Academy-Fahrern ist ja keiner in der Formel 2 oder so. Ja, nicht mal Formel 3. Weißt du, du kommst nicht mal ins Formel 3 Cockpit über. Wenn, dann musst du nach der Formula Regional rumgurken oder musst du etwas anderes suchen. Also, das wird wie die W-Series. Ich glaube nicht, dass das noch ewig lang vertät, vor allem, weil sie ja die Regel haben, du darfst schon nur 2 Jahre in der Championship sein. Irgendwann gehen die Frau, fehlen ihnen die Frauen, also die Fahrer, und dann ist das Ganze wieder für nichts. Ja, das habe ich eben auch ein bisschen das Gefühl. Also, irgendwo durch finde ich schade und ich finde es ja auch cool, dass man so etwas versucht und will Frauen fördern, weil, ganz ehrlich, ich würde es gerne sehen, wie eine Frau in der Formel 1 fährt und irgendwie in einem Stroll oder sonst irgendjemandem den Arsch aufreißt, schnell. Aber es ist einfach halt, ja, immer noch sehr, sehr ein Männersport, das muss man schon sagen. Also, ich habe das Gefühl, das wird in den nächsten paar Jahren so bleiben. Das Einzige, was ich gesehen habe, wo wirklich könnte, und das meine ich wirklich ernst, was könnte funktionieren, ist, wenn es irgendwie mal ein Team geben würde, das heisst, hey, look, bei uns dürfen nur Frauen fahren. Das wäre das Einzige. Aber da muss hure viel Geld fließen, dass das überhaupt zustande kommt. Und da musst du auch wirklich Frauen haben, die ja, halt blöd gesagt, einfach auch das mögen aushalten an Leistung und halt einfach auch an körperlich-physischen Dings. Also ich sage jetzt nicht, dass Frauen das nicht mögen verleiden, überhaupt nicht. Aber ich glaube, es ist halt dann doch nochmal ein Unterschied, wenn man jetzt mit einem F1 Academy Auto rumgurkt, wo ja vielleicht etwa ein Drittel an Leistung hat, wo ein Formel 1 Bolid hat schlussendlich. Aber ich glaube, so die von Mercedes da, die ist jetzt erst mal der 21er gefahren, gell, vor kurzem in Ja, Silverstone. oder ich sehe es aus Erfolg, also sobald man eine Frau im FP1 fährt. Von dieser Academy. Dann, ja, die letzte ist, wer ist die letzte gewesen? Ist ja, glaube ich, Susie Wolff, Susie oder? Wolff vor etwa 13 Jahren oder so. Oder es hat doch mal noch so eine Carmen gegeben, die bei Lotus war. Carmen, Carmen. Carmen hätte ich, glaube ich, geheißen. Ist so eine Blonde gewesen, weiss Ja, ich, ja, ich weiß aber nicht, ob das nicht mehr PR-Gag war oder ob die wirklich gefahren ist. Also Susie Wolff ist 2014 ist sie FP1 gefahren, 12 das Jahre weiß ich her, noch. okay. Ja, das weiß ich noch. 2014 ist sie, oder ah, vielleicht 2015, aber ich bin mir ziemlich sicher, es ist ja die, gewesen, wo die Formel 1 Wäge so die hässliche Nase hatten, das war 2014 gewesen. Also müsste die dort rum gewesen sein. Aber ja, Frauen haben es einfach wirklich schwer in dem Sportsegment drin. Aber wir in der Schweiz haben ja auch unsere Hoffnung mit der F1 gegeben. Aber Warten wir noch etwa 15 Jahre, bis wir der Ja, das wird ein bisschen noch gehen, bis sie wirklich mal in der Formel 1 könnte teilnehmen. Aber wer Die weiss, macht das mal gut. schauen. Gute Fortschritte. Was ich gesehen habe letztes Mal in Wohlen, da, die wird immer besser. Nein, ich habe sie, glaube ich, noch nie gesehen. Live. Nein, ich glaube es nicht. Nein. Aber den Kimi haben wir mal gesehen, also den Kimi sein Sohn, der Robin. Und der hat jetzt auch erst vor kurzem in Dings gewonnen gehabt. Irgendwie ein Kart Championship, irgendetwas hat er gerissen gehabt. Da bin ich auch gespannt, wie lange das geht, bis der mal ein bisschen also in die Open Dings geht oder in die Open Wheel Meisterschaft reingeht oder so. Ja, Aber der ist vielleicht jetzt noch etwa 12 2 oder Jahre, so. Etwa 2 Jahre wahrscheinlich, und dann geht es los. Ja, ich glaube, es 12 oder so ist er jetzt, oder 11. Ich weiß nicht. 11, 12. Noch relativ jung, aber ja, wir werden es sehen. Ja, also, hast du noch irgendetwas, was du willst unbedingt erwähnen? Oder Nein. Deine Seite her gut? Cooler Pödi gewesen. Ja, also hat Spaß gemacht. Nochmal danke vielmals an dieser Stelle, dass du den Monsieur Schäuber ersetzt hast, wo, ich weiß gar nicht, ob wir es gesagt haben, im Militär ist. Habe ich glaube es nicht gesagt am Anfang. Oder ich kann mich nicht mehr daran erinnern. Also der ist in der grünen Ferien. Darum Grüße gehen raus an Schäuber. Danke vielmals, Simi, also an dieser Stelle, dass du ihn wieder ja, Wieder gern. Ersetzt hast, kann man sagen. Nein, bin immer froh, wenn ich es nicht muss alleine machen muss, sondern immer noch Gesprächspartner habe. Weil sonst alleine ist halt nicht so lustig oder beziehungsweise ist halt manchmal ein bisschen monoton. Aber ja, das wäre es, wie gesagt, von der heutigen Episode vom Unsafe Release. Wir würden uns dann wieder hoffentlich in 2 Wochen wieder hören. Und ja, bis dann bedanke ich mich recht herzlich, dass ihr den Podcast angelassen habt, und wünsche euch schon mal ein schönes Tag, guten Abend, guten Morgen, wenn auch immer ihr den Podcast hört. Und dann hören wir uns wieder das nächste Mal beim Unsafe Release.